Hallo Freunde, Grüße aus dem Heiligen Land. Wir sind gestern gewesen in der Festung Akko und ihr kennt ja die üblichen Schwenks über die Steine, das ist vielleicht nicht ganz so von Interesse, aber die haben dann eine sehr schöne Videopräsentation gemacht. Also insofern heute mal eine Impression der anderen Art. Tschüss! Okay, noch ein Ding, die Karawanserei Osmanisches zeigt, die verschiedenen Gemeinden, ein großes Dorf drinnen, das wird steht in Osmanischer Zeit eine Karawanserei oder auf, wir sagen, ein Khan. Es gibt Khan al-Mundan, Khan al-Fanj und Khan al-Shawdawa. Es gibt noch eine hier, Khan al-Shuna, der ist fast zerstört. Ganz kleine Stadt mit verschiedenen Gassen. Ja, gut, Restaurants mit Fisch, ja, Meerfrüchte, Fisch und so weiter. Das ist auch eine kulinarische